Wusstet ihr, dass Scala jahrelang an einer Fortsetzung von Flive gearbeitet hat, die Flive 2 oder auch F2 Floating Fortress genannt wurde? Wenn nicht, dann schneidet euch besser an, denn es wird jetzt richtig wild. Als nächstes gucken wir uns mal zusammen den Trailer an, der offiziell tatsächlich auch veröffentlicht wurde und damit auch die Closed Beta angekündigt wurde. Und zwar am 13. Februar 2012 hat Gala seine ersten Artworks zu F2, war der offizielle Arbeitstitel, F2 Floating Fortress. Später dann, komme ich gleich noch zu, wurde es dann bestätigt, dass es wirklich die Fortsetzung von Flive sein sollte, eben veröffentlicht. Und es wurde damals mitgeteilt, dass es ein groß angelegtes Duell-PvP-Arena-MMORPG werden soll, mit Luftkämpfen, Belagerungen und verschiedenen Arten von PvP-Quests. Dieses PK- und PvP-lastige Gameplay hätte sich wie folgt ausgedrückt: Es hätte Gilden gegeben, geplant waren mit bis zu 400 Mitgliedern, es hätte Relikt-Guild Wars gegeben, mit bis zu 3000 Spielern zeitgleich auf einer PvP-Map, wie zum Beispiel dem Kolosseum und der Duellzone, und es hätte komplettes Open-World-PK-System gegeben, in dem man nahezu jeden überall zu jeder Zeit hätte umbringen können. Auf Level 16 hätte man sich dann einen Spirit aussuchen können. Einmal hätte es die Kampf-Spirits gegeben und einmal die Flying-Spirits. Kampf-Spirits hätten die Fähigkeiten des Spielers im Kampf verstärkt und mit ihm gekämpft. Und die Flying Spirits hätten sich in Wings verwandelt, also in Fluggeräte quasi, mit denen man dann quasi auch PK während dem Fliegen hätte machen können. Und das hätte dann dafür benutzt werden können, um den Guild Siege, die Castle Sieges quasi interessanter und spannender zu machen, weil es dann eben Leute gegeben hätte, die in der Luft angegriffen hätten und Leute, die am Boden angegriffen hätten. Alle Informationen, die ich euch jetzt mitgeteilt habe oder bis jetzt mitgeteilt habe, wurden wie gesagt Mitte Februar 2012 veröffentlicht. Die erste Closed Beta hätte dann auch schon Ende Februar 2012, vom 29. Februar 2012 bis zum 5. März 2012 gehen sollen und bis zu 10.000 Spieler auf die Server lassen sollen, einfach um alle Features, die bis dahin schon entwickelt waren und das Spiel, das bis dahin schon lange in Entwicklung war, mal auszutesten, wie das so ist, wie es ankommt und was man noch verbessern muss, um dann eben später den Release vorzubereiten. Allerdings hat diese Closed Beta nicht nur 2012 nicht stattgefunden, denn sie wurde auf unbestimmte Zeit verschoben, um den Spielern mehr Content und ein besser entwickeltes Spiel, ein weiterentwickeltes Spiel in der Beta präsentieren zu können, und wurde dann erstmal auf unbestimmte Zeit verschoben. In einem weiteren Interview, auf das ich später noch eingehen möchte, hat dann ein Gala-Sprecher gesagt, es wird in der zweiten Hälfte von 2013 erst die Beta geben, und danach sind sie absolut komplett still geworden und es gab nie wieder weitere offizielle Informationen zu F2 Floating Fortress. Ein riesiger Unterschied zu Flive PC oder auch Flive Universe, zu dem Flive, das wir kennen, wäre gewesen, man startet oder wäre gestartet mit Flive 2 direkt als Fighter oder als Magician. Mit Level 1 quasi hätte man schon einen Job gehabt und es hätte auch nur 2 Jobs zu Beginn gegeben. Mit Level 16 wäre dann der Fighter entweder zum Swordsman und zum Rogue geworden. Danach wären dann auch jeweils 2 dritte Klassen geplant gewesen. Und der Magician wäre mit Level 16 zum entweder Mage oder Assist geworden, was irgendwie ein bisschen doppelt gemobbet ist, dass ein Magician zum Mage wird. Aber wie gesagt, so war das quasi geplant. Es sind ja auch nur Konzepte gewesen. Es war, wie gesagt, noch nicht mehr in der Closed Beta das Spiel und hätte damit ein ganz anderes Klassensystem gehabt, als wir es bis heute kennen. Als nächstes wollen wir uns mal Screenshots von dem Spiel angucken, wie verschiedene Objekte im Spiel ausgesehen hätten, wie die Login-Screens ausgesehen hätten, Charakterauswahl ausgesehen hätte, die Charakter ausgesehen hätten, wie das Gameplay ein bisschen ausgesehen hätte, also wesentlich weitere Einblicke, als nur der Trailer liefert. Ich habe für manche dieser Screenshots auch richtig tief graben müssen, um die zu finden. Das ist gar nicht mal so einfach gewesen tatsächlich. Und wir haben hier einfach noch so viel mehr Informationen, als uns der Trailer gibt. Des Weiteren habe ich noch eine Aussage von einem ehemaligen Entwickler von Gala, der 3 Jahre an Flive 2 gearbeitet hat. Und ich finde es super interessant, also er arbeitet mittlerweile schon lange nicht mehr für Gala. Und er hat eben einen Blogpost 2016 verfasst, wo er seine Gedanken über Flive 2 und über Gala Ausdruck verliehen hat. Und das finde ich super interessant, den gucken wir uns nachher auch noch zusammen an. Jetzt gucken wir uns aber erstmal ein paar Screenshots an, wie gesagt, wie das Spiel so einfach aufgebaut war, die ganzen Konzepte und so, welche Besonderheiten, welche Gemeinsamkeiten gibt es zu Flive und so weiter und so weiter. Als allererstes haben wir hier mal ein Plakat und einen Messestand von Gala auf der G-Star Messe 2012. Ich habe ja vorher schon gesagt, das Ganze war 2012, Anfang 2012 bis Ende 2012 war hier Flive 2 groß im Bild, also da wurde es vorgestellt, veröffentlicht, dass daran gearbeitet wird und so weiter. Und sie waren eben auf der G-Star und
wie ich jetzt mittlerweile auch weiß, das ist auch einer der Gewinne, den man bei Flive Universe aktuell bei der Flive World Championship im PvP-Turnier gewinnen kann, ist die G-Star sowas ähnliches wie die Gamescom. Es ist einfach eine Messe, wo unter anderem eben Videospiele präsentiert werden, Neuerscheinungen präsentiert werden. Und damals war eben hier Gala mit erstens Eternal Blade und zweitens mit Flying Fortress am Start. Das ist ein Foto davon. Und dann kommen wir jetzt zu ein paar Sachen wie zum Beispiel Ladescreens. Also man sieht hier schon, erinnert stark an den Albert, oder? Das erinnert so ein bisschen an den Waxack vielleicht. Und hier haben wir die ersten Screenshots, wie wirklich das Spiel aussah. Der Trailer war ja schon eher wieder aus dieser, Trailer-Perspektive halt aufgenommen. Das heißt, du hast jetzt wenig auf die einzelnen Dinge wirklich achten können, weil es sehr auf den Charakter gefokust wurde und sehr schnell die Bilder gewechselt wurden. Man konnte sich es nicht wirklich in Ruhe anschauen. Also man pausiert und zoomt ein bisschen rein. Und was ich jetzt aber in diesen Screenshots extrem geil finde, ist, es sieht alles wie Flive aus. Ja? Also die Charakter und das Gameplay, darüber kann man streiten, ob das jetzt wirklich Flive gewesen wäre oder ob das eine gute Fortsetzung von Flive oder als Flive 2 gewesen wäre. Aber ich finde diese Screenshots von der Welt hammergeil. Also ich finde erstens mal, die Gebäude sehen viel besser aus, sie sind größer. Ich finde allgemein in Flive, die Gebäude sind ein bisschen lächerlich, weil die Häuser sind viel zu klein. Da kann eigentlich kein wirklicher Charakter drin wohnen, weil die Häuser viel zu klein sind. Also da passt maximal ein Typ rein und der schafft es vielleicht gerade mal so da ein Bett reinzustellen. Ja. Und hier sieht man es einfach deutlich besser designt, ja, hochauflösender, ein bisschen vielschichtiger. Ich meine, Windmühle, eine richtige Windmühle und nicht diese kleinen Flugräder, die wir da in Flive haben, oder diese Windräder. Doch ein bisschen mehr Mühe sich gegeben. Dann hier haben wir so ein Gebiet, das so ähnlich ist wie Darkon 3, bei den Antiquaries mit diesen riesigen Bäumen, wo aber auch so ein bisschen Licht durchflattert, also auch das ist so ein bisschen futuristischer. Man muss allerdings im Kopf behalten, das ist trotzdem 2012, ja, also das ist jetzt auch schon wieder über ein Jahrzehnt alt, also aus heutiger Sicht sehen die Screenshots natürlich auch wieder relativ schlecht aus, aber man muss bedenken, Free-to-Play-Game von vor über 10 Jahren und einfach ein neuer Touch. Also mir geht es gar nicht darum, dass das jetzt die höchste Qualität ist, mir geht es einfach nur darum, dass das einfach was anderes ist, was man jetzt so von Flive auch gar nicht kennt. Ja, und dann haben wir hier noch so ein Wüstengebiet, dann hier, auch das finde ich ziemlich cool, das erinnert so ein bisschen an Flaris, diese Brücke, wo man von Ostflaris dann zu den Mushpang läuft, also auch hier mal ganz anderer Touch, ja, die Brücke ist ganz anders designt, sieht super cool aus. Dann haben wir hier noch so ein, totes Gebiet, wo alles irgendwie gestorben ist und so, auch ziemlich cool, super nice Screenshots davon gemacht, das ist so Asria, Schneewelt, gut, das ist jetzt ein bisschen ausgelutscht, weil Asria ist so was von überused, auch in Flive Universe. Das ist einer meiner Lieblings-Screenshots, hier haben wir so eine riesige Festung oder eine Stadtmauer oder sowas. Und auch das ist so geil und ich verstehe ehrlich gesagt auch gar nicht, warum wir das nie bekommen haben. Man muss sich überlegen, ich bin jetzt nicht in der Spieleentwicklung drin, ja, aber diese ganzen Assets, diese ganzen Dinge wurden quasi jahrelang entwickelt und dann niemals verwendet, meines Wissens nach. Und hier haben wir hammergeile Artworks oder Gebäude oder Stadtkonzepte und was auch immer. Und es sieht so aus, ganz ehrlich, das sieht so aus, als könnte ich jetzt mit meinem Flive Universe oder Flive PC Character das Spiel öffnen und hier in diesen Screenshot reinlaufen, weil es einfach die gleiche Grafik hat wie Flive. Zumindest die Gebäude und so. Wie gesagt, über die Charakter reden wir dann später noch. Aber einfach rein vom Prinzip her. Und ich finde es halt crazy, dass es sowas gibt seit über 10 Jahren und wir das immer noch nicht bekommen haben. Weil, ich meine, wenn du schon die Zeit und Geld und was auch immer da verschwendet hast, um da ewig lang dran zu entwickeln, und wie wir heute wissen, Flive 2 wurde ja nie released, hätte man das ja zumindest in Flive Universe oder Flive PC einbauen können, aber stattdessen haben wir einfach gar nichts dafür bekommen. Finde ich super schade, weil allein das hypt mich so sehr, weil in Flive gibt es ja auch eigentlich keine richtige Stadt. Also St. Morning ist eigentlich die einzige Stadt, die wir haben. Alles andere ist lächerlich. Darkon hat nicht mal Häuser. Flaris hat nur winzige Häuser, wo, wie gesagt, nur ein Charakter höchstens reinpasst. Ist auch keine richtige Stadt, ist mehr ein Dorf. St. Morning ist cool. Zugegeben, St. Morning, wie gesagt, ist die einzige richtige Stadt. Mag ich auch. Aber da hätte man schon wesentlich mehr machen können. Auch in den neueren Gebieten und so. Das hier ist mehr so ein Artwork vom Ladescreen. Also das hätte wohl so ein Kolosseum sein können. Ist wohl auch mehr so ein Konzeptdesign. Keine Ahnung, was das hier ist. Das ist wahrscheinlich auch ein Ladescreen oder so von einem PK- oder PvP-Screen. Und auch das hier ist ein Ladescreen. Gut, dann kommen wir jetzt mal zu dem In-Game-Gameplay. Also hier haben wir so einen Screenshot. Das ist, by the way, von inven.co.kr. Das ist eine der Websites, die am meisten Informationen über Flive damals gepublished hat. Und man sieht schon, ja, die Charakter sehen natürlich anders aus. Also die Welt, habe ich ja schon gesagt, passt super gut zu Flive, gleiche Grafik und so, die gleichen, teilweise wahrscheinlich sogar Elemente wiederverwendet. Also ich würde sagen, die Blätter, die Bäume sehen teilweise sogar fast identisch aus mit manchen in Flive, zumindest grob. Und
Hier haben wir die Charakter, die sehen tatsächlich doch schon ganz anders aus. Also auch die Waffen und so, ganz anderes Design. Also erinnert jetzt nicht so stark an Flive tatsächlich. Hier haben wir so einen Gameplay-Screenshot. Davon habe ich leider kein Video gefunden. Wie gesagt, eine Closed Beta hat nie stattgefunden. Das heißt, die Öffentlichkeit hat nie Zugang zum Spiel bekommen. Deswegen gibt es keinerlei Gameplay-Videos. Also ich habe mich wirklich blutig gesucht. Es gibt nichts. Es gibt nur diese wenigen Bilder, die ich euch jetzt zeige. Das hier sind so ein bisschen Budget-Antiquaries, würde ich sagen. Aber ja, da sieht man quasi hier so ein Skill ausgeführt. So ein Schwertschlag quasi nach vorne. Und das ist in dem Gebiet, wo wir vorher schon den Screenshot gesehen haben mit den Bäumen. Dann hier haben wir so ein bisschen das Interface bei einem Schmied. Das wäre so das Inventory gewesen mit den Waffen. In dem Fall 2 Waffen. Die Items, hier unten die Währung. Und dann hier drüben ein Verbesserungsmenü vielleicht in der Art. Genau, das wäre so das Interface gewesen. Also ja, zugegeben, das Interface und das, wie gesagt, die Charakter direkt erinnern weniger an Flive tatsächlich. Das muss man auf jeden Fall sagen. Dann hier haben wir jetzt, glaube ich, noch 2, 3 PK- oder PvP-Screenshots. Hier sieht man auch die Charakter, ganz andere Waffen, ganz andere Animationen, wie sie kämpfen und so. Kennt man jetzt so alles gar nicht, weil das natürlich auch sehr Basic-Screenshots sind. Also man sieht hier, das ist wahrscheinlich Standardangriff. Und eine Fähigkeit, also das war wohl schon in den Screenshots auch schon gar nicht mal so ausgereift. Also die können hier quasi nur so 1, 2 Fähigkeiten einsetzen. Mehr war da sowieso noch nicht drin. Hier hat sie irgendwie ihre Waffe geworfen oder so. Das ist dann auch noch eine Fähigkeit, die sie einsetzt. Ihr ragt so ein Pfeil aus dem Rücken. Das ist auch ganz funny. Und hier haben wir nochmal so ein paar Charakter, die nebeneinander stehen und uns zeigen, wie sie so aussehen. Ja, dann der Screenshot hier ist einfach nur aus dem Trailer, aber hier sieht man zumindest im Hintergrund nochmal, das hat man im Trailer vorher auch gesehen, das ist quasi die andere Seite vielleicht oder auch ein Teil dieser Stadtmauer und man sieht einfach im Verhältnis, wenn man sich jetzt die Bäume anguckt, die ganz nah an der Stadtmauer dran sind, wie groß das einfach ist und das ist das, was ich vorher schon meinte, auch dieses Gebäude, was hier einfach über die Stadtmauer drüber ragt, ja. Also es ist crazy, dass wir sowas in Flive bis heute eigentlich gar nicht haben, keine richtige Stadt, nicht mal eine richtige Festung oder irgendwas, ja. Also finde ich ehrlich gesagt fast ein bisschen traurig, weil das hat ja irgendwie jedes Spiel eigentlich. Und ja, fände ich schon irgendwie episch, wenn man da mal so eine richtig geile Stadt bekommen würde. Dann dieser Screenshot hier, ich weiß nicht wieso, aber hier musste ich so heftig an Metin 2 denken. Jetzt nicht wegen dem Ding, also hier sieht man einfach nochmal ein bisschen Interface mit der HP-Anzeige, Minimap und hier so Quest-Ziele und so. Also alles pretty basic auf jeden Fall. Aber ich weiß nicht wieso, wenn man bei Metin 2 ganz am Anfang anfängt, läuft man auch über so eine graue Brücke und dann sind da direkt diese Wölfe und aus irgendeinem Grund erinnert mich dieser Screenshot extrem daran. Nicht, dass mich sonst irgendwas an Metin 2 hier erinnert. Dann haben wir einen Screenshot hier noch von dem, alles auf Koreanisch natürlich, schwierig zu lesen. Eine PvP Battle Arena. Hier haben wir einen 1 gegen 1 Modus, einen 2 gegen 2 Modus, einen 4 gegen 4 Modus, einen 7 gegen 7 Modus. Aber wie ich auch vorher schon erwähnt habe, das sind nur wenige von ganz vielen Spielmodi. Also das Spiel war wohl deswegen so basic, so, sag ich mal, schlicht gestaltet, weil sie wirklich ein Hardcore PK-PvP-Game machen wollten. Deswegen gibt es nur so wenige Klassen, in Anführungszeichen, dass du am Anfang dich einfach hochspielst, dann wählst du deine Klasse und dann fängst du eigentlich direkt mit PK und PvP an. Das war so der Grundgedanke von dem Game. Ja. Also ganz anders als in Flive, wo eigentlich der Fokus auf 99% PvE liegt und PvP nur diese kleine Ergänzung am Rande ist. Hier wäre es quasi genau andersrum gewesen. Man hätte quasi fast nur PK-Spielmodi gehabt, fast nur Sachen im PK, PvP, verschiedenste Modi mit verschiedensten Spielergrößen, was auch durchaus interessant hätte sein können. Außerdem haben wir hier noch ein Schiffssystem. Davon hätte ich so gerne noch ein paar mehr Screenshots gefunden. Hier konnte man oder kann man wohl mit Schiffen, wie mit Blinkwings, I guess, quasi die Stadt wechseln, die Region wechseln und hin und her fahren oder, naja, mit dem Schiff sich bewegen. Also auch das ist ziemlich cool. Auch ein komplett neuer Ansatz mal. Dann hätten wir noch zu guter Letzt den Skill Tree. Wir haben Skill Points, Skill Trees und Economy Skill Points. Also auch das ist neu, dass wir hier quasi irgendwas mit vielleicht Trading Skills haben oder so, dass wenn man da irgendwas hochlevelt, bessere Preise oder vielleicht bessere Upgrade-Chancen oder irgendwas erzielen kann bei seinem Equipment. Also auch das wäre was Neues gewesen, aber man sieht schon hier auch mit dem Fragezeichen versehen. Auch noch super basic, also das ist sogar schon die zweite Skill-Page und man hat hier gerade mal, also die sehen aus wie Kampfskills, das sind vielleicht 6 Kampfskills, dann das vielleicht Beweglichkeitsskills, ja, man sieht Beine und Arme. Also ja, es ist wirklich absolut basic damals noch gewesen. Dann haben wir nochmal die Klassenübersicht. Wie gesagt, wir haben den Magician, der startet, der wird zum Mage und Assist und die dritten Klassen waren damals noch gar nicht konzipiert, mit Level 44 dann, kamen auch niemals, also da ja, wäre nichts weiter gekommen.
Beim Fighter das gleiche, wir haben Swordman und Rogue, auch da hätten noch 2 weitere Klassen kommen sollen, aber auch das ist nie passiert. Dann haben wir den Character Selection Screen. Auch das ist natürlich ganz anders als in Flyve. Wir sehen unsere Charakter nebeneinander stehen. Ich schätze mal, wenn man dann auf den nächsten klickt, hätte sich das Ding dann in der Mitte so gedreht, dieser Zirkel, auf dem die da draufstehen. Auch das ist ziemlich cool. Dann hier mit Zurück- und Einloggen-Buttons. Ja, ganz anderer Touch auf jeden Fall mal. Nicht, dass man es jetzt unbedingt braucht. Ich meine, wen interessiert, wie episch die Charakterwahl oder der Character-Login-Screen aussieht, wenn das Game danach nicht gut ist. Also von dem her ist das jetzt nicht so wichtig. Dann hier haben wir noch das Einlog-Fenster. Hier sieht man wieder diese super coole Stadtmauer im Hintergrund, diese riesige Stadt. Also ich will diese Stadt haben. Ich sag's euch, wie es ist. Ich will diese Stadt in Flyve Universe spätestens nächstes Jahr haben, sonst raste ich aus. Dann haben wir noch Character Name turns red as you PKs more players. Gut, das ist jetzt tatsächlich etwas, was es in Flyve auch eigentlich schon immer gab oder schon sehr lange gibt und ja, jetzt auch nichts wirklich Neues, auch für ein PK-Game ganz normal, damit man das mal noch sieht. Dann haben wir noch ein paar Screenshots von den Klassen. Dann haben wir den Fighter Heavy Armor Look, Fighter Leather Armor Look, dann Swordman One-Handed Look und Two-Handed Look. Also auch da haben sie ein bisschen die Flyve-klassischen Elemente gelassen, also mit Einhand und Zweihand. Oder vorhin haben wir auch schon gesehen mit dem Rogue, mit den 2 Schwertern. Also gibt quasi die gleichen Sachen wie in Flyve PC. Und dann haben wir noch den Rogue Dagger, der hat dann einfach nur so ein Dolch und mit dem Bogen. Und dann müssten wir noch die Magier haben, Magician mit Wand und Stuff. Und Mage mit Wand und Stuff. Also, ehrlich gesagt, keine Ahnung, wo so wirklich der Sinn dahinter war, das Mage und Magician zu nennen. Das eine hätte man vielleicht eher Apprentice nennen sollen oder irgendwie so. Weil für mich ist Mage und Magician basically das gleiche, aber vielleicht bin ich auch einfach nur ein absoluter Pleb. Und Assist sieht genauso aus wie Mage, wie es aussieht. Deswegen gibt es davon keinen Screenshot. Und ja, hier haben wir noch so einen anderen Gameplay-Screenshot. Wie gesagt, wenn man die Charakter löschen und das Interface ausblenden würde, könnte man denken, das ist einfach ein leaked Screenshot von einem neuen Flyve-Gebiet oder so, also von Flyve Universe oder Flyve PC. Einfach nur absolut crazy. Ja, hier kämpfte er gegen irgendwie so einen Fuchs mit einem Hammer. I don't know, aber auf jeden Fall noch ein weiterer Interface-Gameplay-Screenshot. Dann haben wir noch die Website. Die war zumindest laut Webarchiv sehr lange online. Also man hätte wirklich die ganze Zeit auf diese Website gehen können. Und wäre auf diesen Coming Soon F2 Floating Fortress Verzögerungsscreen quasi gestoßen. Und hier so sah die Website damals aus, als sie tatsächlich noch online war. Damals natürlich noch G-Potato, bevor es verkauft bzw. pleite gegangen ist. Und ja, da hätte man noch so ein paar Infos gehabt, aber da wurde wohl nicht viel gepostet. Also es wurde quasi gepostet, yo, wir wollen eine CBT machen, Flyve CBT. Dann gab es noch eine Verzögerungsankündigung. Und danach kam nie wieder was und danach wurde man quasi nur noch auf diesen Screen hier weitergeleitet. Also die Website war 3 Posts und danach offline, basically. Also da sieht man auch schon, dass das einfach sehr früh schon in die Hose gegangen ist, das Ganze. Und das Projekt dann leider gecancelt wurde. Aber wie haben wir eigentlich davon erfahren, dass Flyve oder Flyve 2 eingestampft wurde? Ich meine, nur weil es keine neuen Informationen gibt und nur weil die Website quasi auf einen ewigen Coming Soon Screen verweist, heißt das ja noch lange nicht, dass Flyve 2 für immer gecancelt ist und komplett ausgeschlossen ist. Und doch, leider ist es so. Und zwar hat sich ein langjähriger Flyve-Spieler, der Jakob, gefragt damals, der war auch damals schon mit mir in der Gilde zusammen tatsächlich und heute immer noch lustigerweise. Und er hat sich damals gefragt, wie viele andere, das war 2014, also schon ein paar Jahre danach, was ist eigentlich mit Flyve passiert? Ja, was mit Flyve 2 passiert? Da wurde so viel angekündigt, es wurden Screenshots veröffentlicht, es gab eine Webseite, es gab einen Trailer. Also es war auf jeden Fall nicht nur geplant, Flyve zu machen, sondern es war tatsächlich ein entwickeltes Spiel, das nur nicht fertiggestellt wurde. Also was ist hier passiert? Und deswegen wurde eine Petition gestartet, die habe ich tatsächlich damals auch unterschrieben, mit 144 Unterschriften. Hat mich damals auch sehr gewundert, dass Gala dann tatsächlich darauf geantwortet hat. Kurze Zusammenfassung im Endeffekt, es wurde 2012 Flyve Floating Fortress angekündigt und danach kam irgendwie einfach kein Update mehr und man hat nie wieder was davon gehört. Und dann wurde tatsächlich eine Antwort von Gala veröffentlicht. Und zwar, haltet euch fest, nur 10 Tage später, am 15. Juli, wurde die Petition an Gala gestellt. Und 10 Tage später haben sie geantwortet. Ich kann meinen eigenen Augen nicht trauen. Es ist unfassbar, dass das tatsächlich so passiert ist. Jedenfalls hat Gala damals geantwortet und gesagt, Hello Flyvers, thank you so much for your love to Flyve. We are so surprised. I'm afraid to say that the project Flyve 2 has been cancelled due to the company's situation. However, 3 Flyve mobile games are coming this year, and one of them has just been released in Southeast Asia Flyve Pusmon.
Spoiler, Flyve Pusmon ist auch schon offline, darüber mache ich vielleicht auch nochmal ein Video. Aber ja, auf jeden Fall kam hier die kurze und knappe Antwort. Flyve 2 war ein Projekt, ja, aber es wurde gecancelt. Aufgrund der Company Situation, darauf gehen wir auch später nochmal ein, und haben hier leider die traurige Nachricht damals bekommen, dass es definitiv kein Flyve 2 geben wird. Die letzte Info, also jetzt springen wir in der Zeit tatsächlich nochmal ein bisschen zurück, die wir von Flyve 2 tatsächlich bekommen haben, war nämlich auch auf dieser G-Star 2012, von dem wir schon die Screenshots gesehen haben. Also die ersten Informationen wurden Anfang 2012 eben veröffentlicht und die letzten dann Ende 2012. Vom 8. bis 11. November war die G-Star 2012 in Busan in Südkorea und dort wurde Floating Fortress 2 eben nochmal gesichtet. Damals wurde dann auch gefragt, hey, was ist denn da eigentlich los? Und dann hieß es nur, es befindet sich noch in der Entwicklung, daher haben die Tests in Korea noch nicht begonnen. Wir müssen mal bedenken, das waren 9 Monate, nachdem sie eigentlich schon eine Beta starten wollten und es kam dann immer noch nicht zu einer Beta. Deshalb gibt es keine oder nicht viele Informationen, keine Screenshots des Spiels, aber Konzeptzeichnungen, Karten, Grafiken und so weiter. Und das waren die Screenshots, die wir uns quasi gerade angeschaut haben. Und dann wurde eben hier nochmal in einem Interview gefragt, Herr Hyun-Soo Kim von Gala wurde da gefragt in einem Interview, was denn eigentlich mit dem auf der letztjährigen G-Star 2012, also das Interview war 2013, Floating Fortress quasi, ob es da irgendwelche Infos gibt, neue Infos. Und hier hat der Hyun-Soo Kim gesagt, F2 Floating Fortress ist ein komplett neu entwickelter Titel. Es ist etwa 9 Jahre her, dass wir Flyve Online mit seinem Dienst starteten und viele Kunden genießen ihn immer noch. Selbstverständlich werden wir Flyve Online auch nach der Veröffentlichung von Flyve 2 weiterhin aktualisieren. Wie sieht es übrigens mit dem Flyve 2 Serviceplan aus? Wir planen 2013 einen geschlossenen Beta-Test in Korea. Die Entwicklungsarbeiten befinden sich bereits im 3. Jahr. Aber da es sich um einen Titel handelt, der bereits vor der Übergabe der Geschäftsführung im April 2013 Arbeit war, scheint es, dass der koreanische Dienst der erste sein wird. Der letzte Satz, die haben da damals einfach eine komplette Business-Umstrukturierung gemacht, die letztendlich vielleicht auch dafür verantwortlich war, dass Flyve 2 gekippt wurde. War damals eine sehr schwierige Zeit für Gala, eine sehr verlustreiche Zeit und sie haben sehr viele Mitarbeiter entlassen. Und das alles hat wahrscheinlich dann im Endeffekt dazu geführt, dass wir Flyve 2 nie bekommen haben. Aber das war das letzte offizielle Update bis eben zu dieser Petition. Dazwischen gibt es eine Lücke von einem Jahr im Endeffekt, in dem keinerlei Information und nichts veröffentlicht wurde. Ich weiß nicht, was in diesem Jahr genau passiert ist, aber jedenfalls wissen wir, dass Flyve 2 in dieser Zeit komplett auf Eis gelegt wurde und es nie zu diesem geschlossenen Beta-Test in Korea kam, weder 2012 noch 2013. Die Entwicklungsarbeiten haben 3 Jahre angedauert, trotzdem ist nichts rausgekommen letztendlich und das ist schon wirklich erschreckend. Zu guter Letzt haben wir noch einen absoluten Banger. Und zwar habe ich hier einen Blogpost auf Naver gefunden. Naver ist eine sehr bekannte koreanische Social-Media-Seite, die bekannteste, um ehrlich zu sein. Und es gibt eine Blogseite von Naver und in dieser Blogseite hat einer der ehemaligen Entwickler, und nicht nur einer der Entwickler, er war sogar Teamleiter der Planung, also ein, Vorgesetzter sozusagen der anderen Entwickler oder der leitende Entwickler, kann man so sagen. Und der hat hier einen Blogbeitrag veröffentlicht mit seinen Gedanken zu Flyve 2, warum es schiefgelaufen ist, beziehungsweise was einfach so passiert ist und das finde ich super interessant. Und er war auch jahrelang beschäftigt bei Gala und zwar vom März 2009 bis zum April 2012, also war auch lange im Unternehmen und er gibt hier auch seine Gedanken über Gala, beziehungsweise warum Gala manchmal so Dinge tut, die Gala eben tut. Erfahren wir hier auch und das ist einfach super interessant. Was ich aber natürlich nicht sagen kann, ist, ob diese Informationen stimmen. Könnte jetzt theoretisch auch ein Troll sein oder irgendjemand, der sich das ausgedacht hat, aber dafür sind die Informationen viel zu detailliert. Also hier ist nochmal zusammengefasst, um was es eigentlich geht. Service war geplant für Februar 2012, also Closed Beta, wie wir schon wissen, wurde aber verschoben und die Entwicklung wurde dann später eingestellt. Was für ein Spiel handelt es sich? Fortsetzung von Flyve oder halt im Flyve-Universum auf jeden Fall. Dann Flugsystem mit diesen PK-Geistern, über die wir auch schon geredet haben. Und ja, unglücklich, dass das Game dann abgesagt wurde. By the way, muss ich das mit Google Übersetzer übersetzen, weil man kann die Website aus irgendeinem Grund nicht kopieren. Also man kann hier keine Texte kopieren, das ist geblockt. Und ja, deswegen eher eine schlechte Übersetzung, aber Koreanisch ist immer schlecht übersetzt, wenn man es ins Deutsche übernimmt, leider. Von dem her macht das keinen so großen Unterschied. Nach dem Erfolg von Flyve Service richteten die Kernmitglieder des Flyve-Entwicklungsraums eine neue Spieleentwicklung ein. Alle waren zuversichtlich und dachten, dass die Entwicklung mit fantastischer Teamarbeit durchgeführt werden würde und etwa 2,5 Jahre vergingen. Beide wurde es dann abgesagt und ab 2016
gibt es immer noch Überreste von Flive 2. Selbst die Website war 2016 immer noch online mit dem Coming Soon Screen. Allerdings kann man fest davon ausgehen, dass sie es an dem Punkt wahrscheinlich einfach vergessen hatten, dass diese Website noch existiert und deswegen dann quasi nichts mehr kam. Und jetzt kommen wir zum Eingemachten. Flive 2, der auch F2 genannt wurde. Ein Spiel, an dem ich 2,5 Jahre gearbeitet, es aber nicht einmal geöffnet habe. Was war das Problem? Tatsächlich weiß ich das alles, aber ich kann es Ihnen nicht sagen. Es gibt so viele Geschichten zu erzählen. Der Grund, warum es angeblich bekannt ist, dass die normale Entwicklung aufgrund der Fusion des Unternehmens und des dreimaligen Wechsels des CEO während der 2,5-jährigen Entwicklung schwierig war. Also hier nochmal zusammengefasst im Endeffekt, er kann es nicht ganz genau sagen, leider, ist ja klar, meistens muss man eine Verschwiegenheitserklärung unterschreiben, also dass jetzt nicht alle Details rausrückt, wer da schuld war, warum es nicht entwickelt wurde oder warum es nicht veröffentlicht wurde, das natürlich nicht. Aber er sagt hier im Endeffekt auch, damals war es eine schwierige Situation für Gala. Sie haben 3-mal den CEO gewechselt. Sie haben mehrere Fusionen der Unternehmen der verschiedenen. Also Gala ist ja eine Unternehmensgruppe eigentlich, die in verschiedene Bereiche aufgeteilt war. Und damit 2012, 2013 ist das irgendwie alles zusammengebrochen. G-Potato ist bankrott gegangen und so weiter. Also die haben da so viel hin und her geschoben. Und währenddessen ein Spiel zu entwickeln und zu veröffentlichen, kann ich mir schon vorstellen, dass das irgendwie schwierig ist. Oder schwieriger als normalerweise auf jeden Fall. Und jetzt kommen aber noch ein paar mehr Details. Flive 2 mag von vornherein ein peinliches Spiel gewesen sein. Es kann die blutige Hingabe vieler Entwickler verzerren, daher werde ich dies nicht weiter kommentieren. Also das heißt für mich quasi, vorausgesetzt die Übersetzung ist auch nur ansatzweise richtig, er selbst denkt, dass es quasi kein gutes Spiel war, er es aber nicht ins Lächerliche ziehen möchte, um nicht die anderen Entwickler, die daran beteiligt waren, quasi bloßzustellen. Oder halt, sich drüber lustig zu machen. Je mehr er zurückblickt, desto mehr vermisst er jedoch die Leidenschaft und Zeit, die so viele Entwickler investiert haben. Auch wenn wir es nicht zum Start geschafft haben, mussten wir zufrieden sein, dass wir das Spiel von Anfang bis Ende gemacht haben. Also auch hier nochmal die Betonung, sie haben das Spiel durchgezogen, das heißt, es war ein mehr oder weniger entwickeltes Spiel, es haben im Endeffekt nur die letzten Schritte gefehlt. Ja? Ich meine, klar, du machst ja auch keine Closed Beta für ein Spiel, das nicht mal das noch in der Entwicklung ist. Also ich meine, es muss ja zumindest zu einem Punkt fertig gewesen sein, wo man es spielen konnte. Und trotzdem ist es nicht passiert, leider. Als ich die beengte Situation sah, dass Flive 2 nicht starten konnte und Flive mit lächerlichen Patches, also das normale Flive ist hier by the way gemeint, aus Sicht des Benutzers zusammenbrach, vergoss ich wirklich blutige Tränen. Das heißt quasi die Tatsache, dass als er realisiert hat, dass Flive 2 niemals an den Start gehen wird und Flive selber, und jetzt wissen wir auch, warum Flive immer weniger Updates bekommen hat damals, weil sie schon an der Fortsetzung gearbeitet haben. Was er hier sagt, vergoss ich blutige Tränen. Also er hat es bedauert, dass es so war, die Situation. Und das ist auch nochmal so super interessant, weil das heißt, in diesem Zeitraum, 2009 bis 2012, wurden die Updates, die wir bekommen haben, immer weniger. Es ist immer weniger gekommen. Das war so die erste Zeit, wo Flive langsam an Spielern verloren hat und langsam an Interesse. Wobei man zugeben muss, 2009, 2010, da kamen natürlich schon noch Updates, keine Frage. Aber 2012 dann tatsächlich nicht mehr so viel und 2013 kam dann gar nichts mehr. Effektiv. Und das alles war natürlich einerseits wahrscheinlich auch die Situation von Gala insgesamt mit diesem CEO-Wechsel und so weiter und so fort. Aber eben auch, dass sie die ganze Zeit mehrere Entwickler offensichtlich an die Entwicklung eines neuen Spiels gepackt haben, das auch Flive war, also Entwickler aus dem Flive-Raum, und die dann quasi nicht mehr für Flive irgendwas machen konnten. Das heißt, die Flive-Patches wurden immer schlechter und Flive 2 kam aber auch nicht, also komplettes Tohuwabohu. Ja, dann hat er noch ein paar Screenshots veröffentlicht, die meisten davon kennen wir schon, das sind noch so Konzept-Artworks der Charakter, die Screenshots, die kennen wir hier schon, und dann haben wir noch seine Schlussgedanken. Und dann haben wir jetzt noch den Abschluss, hier wird er ein bisschen emotional. Wir haben dann gleich noch eine weitere Info von ihm über Gala. Und er wird hier ein bisschen emotional. Er hat quasi 6 Jahre für das Unternehmen gearbeitet. Ende 2012 ist er gegangen. Das heißt, er hat quasi relativ früh eingestiegen, 2006, und hat dann bis 2012 dort gearbeitet. Fand es schade, dass er das Unternehmen verlassen hat. Und als er angefangen hat, bei Gala zu arbeiten, also 2006, waren es gerade mal 30 Mitarbeiter oder weniger als 30 Mitarbeiter. Zwischendurch sind sie auf bis zu 300 angewachsen. Und 2016 und seitdem eigentlich auch sind es unter 100. Das heißt, Gala hat innerhalb von wenigen Jahren es geschafft, seine Mitarbeiter zu verzehnfachen, also sehr erfolgreich zu werden, und dann innerhalb von weniger Jahren wieder 2/3 dieser Mitarbeiter zu verlieren. Und das zeichnet natürlich nochmal diese schwierige Zeit einfach aus, die wir vorher schon mehrfach gesehen oder gelesen haben, dass sie einfach, wie auch immer genau das passiert ist,
weiß man nicht. Diese verschiedenen Fusionen, CEO-Wechsel und was auch immer da genau dahinter steckte. Sowas wird natürlich nie veröffentlicht. Dass sie da irgendwie das Unternehmen einfach an die Wand gefahren haben und damit halt auch die meisten ihrer Mitarbeiter verloren haben. Bin mir nicht sicher, was der Absatz darüber bedeutet, ehrlich gesagt. Das ist eine richtig komische Übersetzung. Aber hier fand ich es noch ganz interessant, dieser Abschlusssatz. Übrigens, was zum Teufel sind die Vorbereitungen, die danach herauskamen? Also damit weiter wahrscheinlich die Zeit nach seinem, nachdem er das Unternehmen verlassen hat. Und ja, da kann ich ihm nur zustimmen. Seitdem ist es ja eigentlich nur schlechter geworden. Bis das nächste Update kam, sind 4 Jahre vergangen. Das nächste Flive-Update kam dann erst 2016, also quasi in der Zeit, wo er das hier geschrieben hat. Also absolut crazy. Und was ich jetzt zu guter Letzt eben noch gefunden habe, waren dann hier noch diese persönlichen Gedanken von ihm. Also er hat nicht nur den Blogbeitrag zu Flive 2 veröffentlicht, sondern auch mehrere. Also ihr seht hier schon Flive Online 04, 03, 02, 01, also er hat hier mehrere veröffentlicht. Und hier diesen Beitrag fand ich ganz interessant. Wie gesagt, das ist natürlich immer schwierig zu verstehen, ob das wirklich so gemeint ist, wie es jetzt der Google-Übersetzer hier rausdrückt. Aber soweit ich das verstehe, ist er quasi also er hat quasi probiert, nach dem College als Entwickler irgendwo eine Stelle zu finden und er hat nichts gefunden. Das einzige Unternehmen, das ihn aufnehmen wollte, war Aeonsoft, beziehungsweise Gala dann. Sie haben am schlechtesten gezahlt, also es war quasi die schlechteste Stelle, die er kriegen konnte. Gutes Gefühl schon mal. Ich denke, ihr versteht schon, worauf ich hinaus will. Und als er ankam, war das Unternehmen gerade aus der Krise gekommen. Aeonsoft wurde ja damals dann verkauft an die Gala Group. Und sie haben mit Mühe in neue Projekte als Flive investiert und die meisten der bestehenden Entwickler wechselten zu neuen Projekten. Ich musste tun, was ich konnte. Sobald ich in das Unternehmen eintrat, habe ich Tag für Tag hektisch Vorschläge zur Verbesserung des Spiels gemacht. Glücklicherweise schaute mich der damalige Leiter, bla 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 bla. Ich war der Hauptplaner, also jemand, der quasi von keinem also ist jetzt kein Front an ihn natürlich, aber jemand, der von keinem anderen Unternehmen angenommen wurde, wurde direkt zum Hauptplaner, das ist ja das, was er später bei Flive 2 auch war, der Entwicklung gemacht. Also jemand, der quasi gerade erst aus einer langen Jobsuche kam, der überall abgelehnt wurde und sich natürlich auch mit dem schlechten Gehalt zufrieden gegeben hat, offensichtlich, der hat sich quasi für Gala herausgestellt, okay, den Typen machen wir zum Hauptentwickler von Flive. Let's freaking go. Das Flive-Entwicklungsteam bestand zu dieser Zeit aus 7 Personen. Man muss bedenken, das war 2006, hatten die schon nur 7 Personen und selbst er sagt hier, es war schwierig, mit dieser Anzahl von Personen einen Live-Service in Korea durchzuführen. Da war das Spiel schon weltweit veröffentlicht, 2006, beziehungsweise zumindest Ende 2006. Aber auf jeden Fall war es schon in Amerika veröffentlicht, die englischen Flive-Server, und auf jeden Fall in Korea und Japan. Also es war schon wesentlich mehr als nur ein Live-Service in Korea. Also absolut crazy. Und dann erinnert er sich, dass ich so lange darüber nachgedacht habe, ob ich nicht in die falsche Firma eingetreten bin, da Flive im Vergleich zu anderen Spielen so viele Grundlagen fehlten. Und das ist einfach, wie gesagt, hier nur so ein Gedankengang. Also er erzählt hier quasi seine gesamte Geschichte. Das ist super interessant. Im zweiten Teil sagt er dann auch quasi hier Revitalisierungsprojekte. Und wenn ihr euch noch an die Zeit von damals erinnert, Flive war 2006, 7, 8, 9 eigentlich super beliebt. Und lustigerweise war er auch, laut ihm zumindest, der Entwickler, der hier dafür verantwortlich war, dass wir zum Beispiel das, Moment mal, das ist das Falsche. Hier sind wir. Der hat zum Beispiel das Plus 10 Upgraden eingeführt, das damals 62.570 Won gekostet hat im Durchschnitt. Also er hat quasi das Plus 10 Upgrade eingeführt mit der Schriftrolle des Schutzes, also mit S-Product. Und er sagt dann aber, dass hier, also ich bin mir nicht sicher, was alternative Waffen sind, ob das schon die Baruna-Waffen waren oder ob das irgendwie Sockel oder so gemeint sind. Aber jedenfalls meinte er quasi hier, dass es nicht seine Absicht war, eine zu geringe Wahrscheinlichkeit in diesen Upgrade-Systemen einzuführen und dass dann aber Gala quasi gesehen hat, okay, damit macht man richtig fett Kohle, was ja damals auch offensichtlich der Fall war. Und dann haben sie quasi mit den Wahrscheinlichkeiten angefangen zu spielen und gesagt, das muss eine geringere Wahrscheinlichkeit haben, weil wir dann noch mehr Geld verdienen, so ungefähr. Und ja, das war auch noch so ein Punkt, der hier in Teil 3 veröffentlicht wurde. Und das alles gibt einem so ein bisschen einen Einblick, wie Gala so arbeitet. Also bei der Auswahl ihres Personals sind sie nicht besonders kritisch. Also die nehmen auch Leute, die quasi überhaupt keine Erfahrung haben und machen sie nicht nur zu Entwicklern, sondern direkt auch zum Hauptplaner, also Leiter des gesamten Entwicklungsteams.
und so weiter und so fort. Ich meine, der Typ war offensichtlich trotzdem irgendwo talentiert, weil, wenn das hier alles stimmt, was er hier sagt, viele Systeme hat er sich ausgedacht, die in Flive auch gut sind oder beziehungsweise die Flive zu Flive machen. Und dass es so Pay-to-Win ist dann wiederum laut ihm zumindest nicht seine Grundgedanke gewesen. Es war natürlich der Gedanke, dass das Geld reinkommt, dass das Spiel mehr Geld abwirft und so. Aber grundsätzlich meint er quasi, dass es die Gier von Gala ist, die immer wieder gute Systeme zu schlecht macht und zu gieriges Handeln von Gala dann quasi für die Benutzer letztendlich wieder eher negativ sich auswirkt. Und ich hoffe, ich habe euch nicht zu viel versprochen am Anfang. Also es hat mir richtig Spaß gemacht, das zu recherchieren. Ich wusste eigentlich absolut gar nichts von Flive 2. Ja? Ich habe damals, 2014, als Jakob die Petition veröffentlicht hat, habe ich ehrlich gesagt zum ersten Mal davon gehört. Vorher kannte ich den Trailer gar nicht. Diese Trailer haben auch verhältnismäßig wenig Aufrufe. Also ich glaube, der die meisten Aufrufe hat, ist der englische mit 30.000 oder so, was echt wenig ist, wenn man überlegt. Flive 2 und 11 Jahre alt, würde man ja denken, okay, das hat vielleicht mittlerweile 500.000 oder so, weil ich meine, wir hatten noch nicht Flive 2 gegoogelt heutzutage. Aber tatsächlich nicht. Also es ist anscheinend doch für viele Leute vollkommen unter dem Radar geblieben. Und auch damals hat es keine großen Wellen geschlagen. Also es ist damals im Februar eingeschlagen wie eine Bombe natürlich, aber dann sofort wieder von der Bildfläche verschwunden, als diese Closed Beta nicht stattfand und auch keine Videos und nichts davon erschienen ist, sondern es gab nur diese Website, es gab diese wenigen Screenshots, die wir uns angeschaut haben und dann boom, 9 Monate Totenstille. Dann wird es nochmal auf der G-Star gesehen, Flive 2, also es ist auf jeden Fall noch nicht gecancelt. Dann 2013 soll eine Beta stattfinden, es passiert wieder nichts. Boom, 2014, keine Info, kein Gameplay, nichts. Petition, Frage, was ist mit Flive 2? Und dann die Nachricht, jo, es ist eingestellt. Und das war's. Crazy, oder? Also, all diese Sachen habe ich nicht gewusst und ich denke mal, die meisten von euch auch nicht. Und das heißt, das nächste Mal, wenn ihr euch fragt, hey, was ist eigentlich mit Flive 2? Oder hey, war da nicht Flive 2? Pipapo. Jetzt wisst ihr es auf jeden Fall, Flive 2 wird niemals kommen. Nicht in dem Zuge. Ich meine, wenn wir jetzt im Endeffekt Flive Universe bekommen, das ist unsere beste Chance auf ein Flive 2. Aktuell ist es mehr ein Rework oder ein Remake des originalen Flives, aber mit zukünftigen Updates, neuem Content, könnte es unsere Art, unsere Version des Flive 2 werden. Was ich super cool fände, wären, wenn diese ganzen Assets, diese Gebäude, diese ganzen Sachen, die ja entwickelt wurden, wenn die verwendet werden könnten. Ja, wie gesagt, ich kenne mich da entwicklungstechnisch nicht gut genug aus, ob das möglich ist. Persönlich glaube ich jetzt ehrlich gesagt schon, weil es ja offensichtlich auch den gleichen Stil und so verwendet hat. Wäre da bestimmt eine Möglichkeit, sich das zumindest als Vorlage zu nehmen, wenn man es schon nicht direkt verwenden kann. Und ja, ähnlich wie beim chinesischen Flive, auf jeden Fall schade, dass es das alles bei uns nicht gibt. In dem Fall kann man zumindest sagen, okay, niemand hat es bekommen, also nicht nur wir nicht, sondern niemand, das gibt's nicht. Aber ist nicht wirklich ein tröstender Gedanke, muss man auf jeden Fall sagen. Und es ist sehr schade, dass es bei Flive irgendwie mal zu solchen Schwierigkeiten kommt. Und dann entwickeln sie die Fortsetzung von Flive und genau dann fährt das Unternehmen komplett an die Wand. Wenn sie ein Jahr früher angefangen hätten, Flive 2 zu entwickeln, dann wäre es höchstwahrscheinlich released worden. Und nur weil 2012, Mitte 2012, das alles an die Wand gefahren ist dann und Gala keine Ahnung was getrieben hat intern, dass es deswegen niemals gekommen ist, ist echt schade. Und wie gesagt, 2,5 Jahre bis zu 3 Jahre von den Entwicklern ihre Lebenszeit im Endeffekt in ein Spiel gesteckt, das sie entwickelt haben, aber niemals veröffentlicht wurde. Auch das ist eigentlich super schade. Ich meine, zugegeben, das kommt wahrscheinlich öfter vor, als man denkt, aber crazy auf jeden Fall. Das war das Video zu Flive 2. Ich würde mich riesig über einen Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen. Hat nämlich tatsächlich doch ein bisschen gedauert, das alles zu recherchieren. Und ja, wenn ihr weitere Videos in diesem Format sehen wollt, dann lasst auf jeden Fall, wie gesagt, Like, Kommentar, ein Abo da. Und wir sehen uns im nächsten Flive-Video wieder. Schaut auf jeden Fall auch im Livestream vorbei. Twitch-Link in der Videobeschreibung. Bis dahin, macht's gut, haut's rein und ciao, ciao.